Vor 15 Jahren war's soweit, es war a ganz harte Zeit. Da war'n a paar Leute voll breit und gründen a paar Tei. Nicht um zu politisieren und zum Parteigeld kassieren. Uns geht's vor allem um eins, um Freibier und um Spaß. Drum is es wichtig und a völlig richtig, wenn ihr heuer wieder, noch mal mehrere Stimme gebt's. Hey, willst du Freibier und geile Partys und das noch länger? Dann vote me maybe, wir zählen euch selber, kriegen keine Gelder und du saust gratis. Drum vote me maybe, die Leute sagen, mach mal über uns, die Hunde sind so blöd. Die Hunde sind so blöd, doch das stimmt so nicht. Wichtig ist für uns nur dies, dass es dir gut geht, dass es dir gut geht. Drum vote me maybe.